Moin, hier ist Danny von Angelrollen Tuning. Schön, dass ihr reingeschaut habt. Ich muss euch mal was erzählen. Das ist mir nämlich auch mal passiert. Ich hatte einen Hecht dran an meiner Curado DC und hab gekurbelt und ich wundere mich, warum kommt der nicht näher ran, dieser Hecht? Warum? Und irgendwann habe ich mitbekommen, der zieht die ganze Zeit Schnur. Meine Bremse war so leicht eingestellt, der hat einfach immer weiter Schnur gezogen. Ich hätte mich totgekurbelt. Ich habe es aber nicht mitbekommen. Warum? Weil die Curado DC standardmäßig keinen Tracklicker eingebaut hat. Also die Bremsknarre, ihr kennt das, ne? Wenn der Fisch Schnur zieht, dann macht er. Und das ist der Grund, warum ich das nicht mitbekommen habe und mich halb tot gekämpft habe mit diesem Hecht. Wäre auch einfacher gegangen. Und in diesem Video geht es heute. Ich zeige euch, wie man einen Tracklicker einbaut in der Curado DC. In dem Fall der Tracklicker von Reset Wheels. Ich zeige euch Step by Step, in welcher Reihenfolge, so dass ihr es nachher zu Hause selber einbauen könnt und auch nicht dieses miserable Erlebnis hattet mit dem Hecht, dass ihr nicht mitbekommt, dass ihr den kein Stück näher ranzieht. Also, wir sehen uns beim Basteln. Tschüss. Ja, und was benötigen wir noch? Also wir benötigen einen Fettentferner. Ich nutze dazu den Bremsreiniger von Ballast-Tool. Es geht aber auch Isopropanol. Und wir brauchen einen Sekundenkleber. Ich nutze diesen hier von Uhu. Könnt ihr auch jede andere Marke nehmen. Hauptsache er klebt bombenfest. Und dann entfernt ihr die Bremsscheibe, die originale, nimmt das Getriebe raus und entfernt das alte Fett. In meinem Fall mit dem Ballast-Tool. Reinigt das schön, damit der Sekundenkleber nachher schön hält. Ja, der nächste Step, wir brauchen den Sekundenkleber. Wir setzen 4 kleine dezente Klebepunkte. Mehr braucht es nicht, geht da lieber dezent mit um, weniger ist in dem Fall mehr. Anschließend nehmen wir das Zahnrad von dem Tracklicker, nehmen die raue Seite nach unten, drücken es ein und lassen den Kleber trocknen. Und wenn der Kleber trocken ist, dann könnt ihr das Getriebe wieder einbauen. Achtet darauf, dass das Getriebe in einer Höhe mit dem Ritzel ist und sich schön dreht. Anschließend könnt ihr den Eiswasher einbauen. Hier ist darauf zu achten, dass dieser nicht gefettet wird. Ganz wichtig. Anschließend kommt die Platte mit den 2 gebogenen Pins nach unten rein, damit die schön in das Zahnrad greifen kann. Und abschließend der Closer und diesen Metallzylinder. Der hat 2 kleine Zähnchen, die müssen in die Einkerbung von dem Closer reinfassen. Anschließend einmal schön festdrücken und dann könnt ihr anschließend schon die Rolle wieder zusammenbauen. So muss ich das anhören, so und nicht anders, verstehst du? Also, war doch gar nicht so schwer, oder? Also, das Wichtigste, was ich euch immer mitgeben kann, ist beim Auseinanderbauen, macht euch Fotos Step by Step, wie ihr die Teile hinlegt, dann wird beim Zusammenbau auch nicht so viel schief gehen. Und der Rest, habt ihr ja gesehen, ist eigentlich relativ easy, oder? Also, somit verpasst ihr nie wieder ein Hecht. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst mal ein Like oder einen Kommentar und wir sehen uns bis zum nächsten Mal. Ciao!